Soll ich jetzt da sagen dazu? Soll ich jetzt da sagen dazu? Das ist mein ganzer Witz kaputt. Probieren wir's nochmal. Soll ich jetzt da sagen dazu? Soll ich jetzt da sagen dazu? Das ist mein ganzer Witz kaputt. Probieren wir's nochmal. Mein ganzer Witz kaputt. Das ist mein ganzer Witz kaputt, Kinder. Bloß weil die Scheiße wieder nicht funktioniert, Brudi. Brudi, bloß weil die Scheiße wieder nicht funktioniert, Alter. Bloß weil die Scheiße bloß wieder nicht funktioniert! Warum denn nicht? Was soll denn das schon wieder? Keine Ahnung! Alter! Warte mal, check, Feuerzeug, check, Tabletten, check, frische Windeln, check. Nein? Nein? Motorrad, check, Feuerzeug, check, Tabletten, check, frische Windeln, check. Reisinger, vergelt's Gott. Bereit, FU mir aus Reisinger an den anderen und was war, und Liebe Grüße aus'm Nachbarland. Liebe Grüße ans Nachbarland zurück. Herr Reisinger, vergelt's Gott, vergelt's Gott an den anderen. Tut mir leid, Kinder, ich hab 5 Minuten Verspätung. Warum? Ja, Schnauze jetzt, ich muss mehr schmeißen. Der Urlaub schön beginnen. Hey, wie die Leute schon wieder Urlaub haben, die eine Hälfte hat Ferien, oder? Ja, Schnauze jetzt! Hallo, wie geht's hier? Birger, Gruß aus Sachsen. Was ist denn da? Warum das das? Warum das das? Herr Bayer, vergelt's Gott. Der Herr Bayer in Sachsen. Das versteh ich nicht. Versteh ich, frag ich nicht. Was soll ich jetzt da schon wieder sagen? Du weißt, der wichtigste Stream im ganzen Jahr. Der wichtigste Stream im ganzen Jahr. Funktioniert nicht, wenn ich, es hilft eh nicht, es hilft eh nicht. Aber jetzt, glaub ich, geht's, oder? Jetzt sind wir auf YouTube online und auf Twitch online, wunderbar. Wie lang wird er gestreamt? Kinder, bloß weil ihr alle Ferien habt, das heißt es nicht, dass ich Urlaub und sonst was hab. Ich muss morgen in die Arbeit ganz normal. Ja, ganz normal bis um 10. Hat der Herr Jodler as always. Vergelt's Gott. So, wie viele Leute haben wir? 1000. Ja, Alter, jetzt chill mal. Chillt's halt einmal deine Kniescheiben. Jetzt muss ich mich da mal noch einschauen, wieder nix geht. Kruzifix. Sanka warten schon mim Defi und Infusionen. Aber was für Sanka und Infusionen und was weiß ich, Alter. Hört halt auf mit den fetten Beträgen schon wieder. Herr Jager, vergelt's Gott, was? Auf geht's, packen wir's, Sanka warten schon mit dem Defi. RT Auslandsfood und du bist zu spät. Schande über mein Haupt! Moment, wo ist es zu spät? Die zu spät Tröte. Birgit, du bist zu spät! So, wissen wir das auch. Ja, Verzeihung, was soll ich machen? Kann ich nichts dafür, wenn YouTube schon wieder behinderter Haufen Scheiße ist. Freunde der Sonne, habe an diesem wunderschönen Montagabend, 20:08 Uhr. Ich hab ja gesagt, dass wir erst um 8 Minuten nach 8 anfangen. Kruzifix, weil wieso lest denn wieder keiner, steht im Titel. Jetzt möcht ich gern wissen, wie viele Leute das im Titel einschauen. Ja, ist geil, ja, ja. Danke dir! Der aus der FPP von mir, yo, yo, bitte später schwer auf einen kurzen Tag. Wieder geschickt dafür. Hier ist vom Team Bayern Agrar. Was, was? Ich hoff, dass ich dann die noch, Zeitumstellung und so. Ich weiß nicht, wo ich die PN gekriegt hab, aber okay, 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 ja, okay, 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 okay. Ah, bin ich schon lästig, lästig, lästig wie Scheiße. Lästig wie Scheiße, wie ein nicht mit Spülen wegzukriegendes Stück Scheiße. Bin ich schon wieder lästig. Nervig, macht den ganzen Vlog. Chillt's jetzt, Leute, chillt's jetzt, Leute, so. Mich schon mal bequemst auf der Keramik installiert. Tabletten und Foto. Ja, Alter, chill! Start wächst meiner Klima. Herr, passt schon, vergelt's Gott für den Fünfer. Herr Nieder! Moment! Herzlich willkommen beim Vollbier Squad, bester Squad, wo gibt. Mir spielen heit Mua, Visage, eins der besten, wenn nicht das beste Horrorspiel, das ich bis jetzt jemals gespielt hab. Mister Tobi! Alter, was ist denn los mit euch? Was ist los mit euch? Brudi! Ares! Alter, jetzt chillt's einmal, warum wirft denn jeder mit 15, 20, 20, 15, 15? Das war, wenn dir das ein 20er wert ist, dann ist mir das ein 20er wert. Was ist denn da jetzt schon wieder? Wer ist denn das schon wieder? Der Flo schon wieder. Wieder endlich Visage. Husten ist schon weg, um das Risiko zu vermindern. Hashtag Pro-Gamer! Ist die Ready Burger für einen Herzinfarkt. Anu Hana fertig. Ah! Erwischt, Flo, es tut mir leid, nein, hab ich noch nicht weitergeschaut. Hab allerdings allgemein wenig, wenig. Flo, das waren 25 Euro und es tut mir leid, dass das noch nicht angezeigt wird und was ist, Flo, vergelt's Gott. Kilian, Herr Bischof! Alter, so wie ich fertig mit umeinander tröten. Mögen wir jetzt Visage spielen oder mögen wir umeinander mit Geld schmeißen? Hm? Hm? Okay? Merci für die Mitgliedschaft im Vollbier Squad! Moister, vergeht's gut, Pralinen Squad. Grüße an Tom und net z'veel Schwanz ins Maul nemme. Alter, da klatsch ich mich selber, da geb ich mir selber Sitting Ovations, Alter. Sitting Ovations. Du bist der Moister mäßig hier. Und ganz ehrlich, lutsch so viel Schwanz, wie du möchtest, ist mir scheißegal. So, traditionell, traditionell, Kinder. Ja, mir machen jetzt, mir fangen jetzt die 5 Minuten, nur weil's mir scheißegal ist. Habe die Ehre an, haben wir jetzt fertig mit Geldschmeißen, Dankeschön. Habe die Ehre an, an Leo, an Inri, an Nathalion, an die Frau Gewalt, an den Atom Sebastian, an den Testament, an den Kirill, an den Sniper, an den Rothaut, an den Haf-Uli. Uli! Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Ab in den Chat, an den Herrn Oswald, an den Ghostig, an den Lars, an den King Sniper, an den Micha aus der Oberpfalz, an den Herrn Sebastian, an den Mühr, an den Andi Weikel, an den Michi Ultra Comics, an den Emil Eibel, an den Lucky, an die Kerstin. Was übrigens, ja, grüßt euch. Was ist denn los mit dir? Ist ja gut, jetzt chill mal eine Runde, Alter. Jetzt chillst mal eine Baumwollbuchsen. Brudi, küss dein Auge, Herr Lorenz! So hört sich übrigens ein sterbendes Einhorn an. Ein sterbendes Oakatzel! So hört sich das an. Ja, Alter, jetzt chill. Alter, währenddessen mir spielen, ja? Naunsen, ich mach sowieso einen Ton von den Donations aus. Ihr kennt schon mit Geld schmeißen, mir wurscht. Ton machen wir aus, was heut verdammt wichtig ist. Für die, die, was haben wir das letzte Mal Visage gespielt haben? Im fucking Februar, es war das zweite Spiel. Kauft euch mit Radler, das mach ich. Die eine aller Oma, vergeht's gut dir. Es war im Februar, Ende Februar, es war das zweite Spiel, das wir gespielt haben. Und das war so schlimm. Das war so schlimm, dass ich wieder bei Jesse 5121910, keine Ahnung. Hättest du wenigstens nur einen Text dahinter geschrieben, hättest du wenigstens gesagt, Servus. Weißt du, solides Servus. Wenigstens mal schon einen Zehner kostenlos. Also du bist ja so ein Ehrenmann, dass du sagst, so, ich nimm einen Zehner, ich halt meine Fotzen, viel Spaß damit, habe die Ehre, Aufruf zum Geldschmeißen für Bier. Nein! So, jetzt, weißt du, was ich auch wieder nicht geschafft hab, vor lauter im Chat umeinander gichteln? Kruzifix, ja, mein obligatorischen krieg mal einen Puls 400 Bull eihau. Und ich hab heut so viel Kaffee gesoffen. Und wenn ich mir das jetzt auch noch einpfeife, dann glaub ich, hab ich so viel Koffein in der Fresse, im Fressbrett drin, dass wir heut akute Herzinfarktgefahr haben. Je nachdem, wie schlimm Kapitel 2 wird, das, ich weiß nicht. Ich weiß nichts davon. Die eine aller Oma! Achtung, Achtung, du, nur weil du bist, kriegst du ein Gichtelhörndl. Moment. So, das war ein sterbender Babyelefant. Gibt nichts Traurigeres wie einen sterbenden Babyelefant. Kinder, nein. So, wie weit haben wir? 13, 2 Minuten und dann fangen wir an. Ist es in Ordnung? Ist es in Ordnung, was heut ganz wichtig ist für euch? Einmal jetzt 5 Minuten, vielleicht oder 5 Sekunden bloß einmal nicht mit Geld schmeißen. Einen Handstand, machsch sich vor Lachen auf dem Boden. Schau her, da brauch ich keinen Handstand machen, Alter. Kitty, merci. Wer der andere gerade war, ich hab nicht mehr den Namen gelesen. Merci. Jetzt chill, Alter. Servus. Ist genug. Servus! Gidi! Hawwe! Es wird wieder nicht angezeigt. So, Donations sind jetzt kaputt. Sind aus. Anzahlung für ein Foto. Ich hab einen. Ja, Alter, jetzt komm. Bayern Agrar! Dere, binst du live am Bayern Agrar? Fotoapparat XD. Ja, wo bei der die Scheißwiesen. Nö. Weißt du, was passiert? Herr Bastion, vergeht's gut. Weißt du, was passiert, wenn ich jetzt bei irgendjemandem aufs Discord oder sonst was komm, wenn du mir da 3 Euro herlegst? Was ist dann passiert? Dann wird mir Geld hergeschmissen, damit ich bei egal wem ins Discord komm, aber mit irgendjemandem schmatz oder sonst irgendwas. Und na, na, da komm ich vor wie eine Nutte. Ja, da wird dann der geldgeile Wichser, wird dann nämlich real. Katzen-Baby-Videos schon vorgeladen, die haben alle schon in die Tabs auf. Lauter einzelne, lauter einzelne. Pinke Babykatzen, gelbe Babykatzen, Babyrobben, Alter, Babyelefanten. Ne? Wenn's hart auf hart kommt, wir schauen uns einen Babyelefanten an. Den hab ich noch nicht vorbereitet, aber den finden wir. Du, den finden wir. So ein Babyelefant, du, der reißt raus. So, was jetzt massiv wichtig ist für euch. Sound laut dran, Sound laut dran. Licht aus, zurücklehnen, zuhören, zuschauen, aufs Spiel einlassen. Ich hab das Gefühl, es wird ganz furchtbar, furchtbar. Und ich bereue es ein bissel. Ich hab gemeint, ich kann's aussitzen. Ja, das, mein Gott, na, das streamen wir irgendwann an Halloween. Pff, schau mal auf die Uhr, wir haben Februar, das sind noch 8 Monate. Bam, 8 Monate weg. Fuck my life, Brudi! So. Ja, der Kingshyper macht's richtig. Er horcht mit Kopfhörer. Schau her, a Nonnenbär. A Nonnenbär. Nonnenbär. Hashtag Nonnenbär. Aber du hast es richtig geschrieben, ich hab gesehen, vergelt's Gott dir, Alter. So, jetzt müssen wir mal in das saure Äpfelchen hineinknabbern. Knabbern, hineinknuspern. In das Äppelchen. Damit du hier mal ordentlich in die Hose knödeln kannst. Wir fangen mal an. So, jetzt lüftert ma des noch schnell aus. Moment, passt schon. Und ganz wichtig, Hosen. Richtig. Wir haben noch nicht bei die Hottentotten. Im Bürger-Discord DD. Was, was? Komm mal im Birger. Ich bin immer im Birger-Discord. Immer. Immer. Brauchst bloß reischreiben, bin ich da. So. Es ist so, na so, jetzt machen wir mal erst einmal einen Ton aus von der Scheiße. Herr Reisinger, heut kennt man sich Pitbulls in Pyjamas anschauen. Was? Ich weiß nicht, was Pitbulls in Pyjamas sind. Aber ist egal, ist egal. So, jetzt lasst mich mal trinken. Wer kann das? Eineschütten ohne Schlucken? Ich kann's nicht. Vorsicht, Frauen, was ihr jetzt schreibt's. Und Vorsicht, Pralin-Squad, was ihr schreibt's. Oh Gott. So, angeschnallt wird sich, los geht's. Mikrofon in Position. Leck, Hashtag Reimemonster, ab in den Chat. Brudi. Ah, wie hab ich dich vermisst, Alter. So, ich hoff, der Game Sound ist einigermaßen passabel. Aber das werden wir jetzt gleich sehen. Ob wir ein bissel lauter machen, ein bissel leiser machen müssen, je nachdem, das werden wir jetzt gleich sehen. So. Letzte automatische Speicherung. Seht ihr das Datum da? 25. Februar, 22:08 Uhr. Lang her, Alter. Lang her. Gespielte Zeit 2,5 Stunden. 2,5 Stunden? Wir haben doch da 4 Stunden ohne gespielt, oder? Wir haben doch nicht bloß einen Visage-Teil gemacht. Muss ich nochmal schnell was schauen, weil mein Chat kaputt ist. Chat schon wieder kaputt. Brudi, Chat kaputt! Mir wird schon wieder nicht angezeigt, wer zuschaut und wie viele Leute das zuschauen und überhaupt und sowieso. Aber ist eh wurscht. Ist eh wurscht. Ist eh wurscht. Müsst es mal, irgendjemand kriegt die Aufgabe, der gibt sich das jetzt selber, dass er mal alle 5 Minuten Post irgendeine Zahl reinschreibt, damit ich weiß, wie viele Leute das auf YouTube zuschauen. Danke. Hast das Fenster mit den Katzenbildschirm aufgemacht? Nein, heute machen wir Pro-Gamer. Was jetzt ganz wichtig ist, bevor wir mal anfangen, Hose ausziehen. Haben wir noch nicht bei die Hottentotten, ja? Wenn, dann scheißt man schon gepflegt am Boden hin oder auf die Couch, nicht in die Hosen. Ja? Die brauchen wir morgen noch. Sparst dir Arbeit. So, letzte Schnellspeicherung. Ich hab natürlich eine Schnellspeicherung gemacht, weil ich kurz einmal geschaut hab, ob schon alles funktioniert. Ja, weil komplett ohne Vorbereitung tu ich's dann auch nicht. Ja. Ah, da sind wir, da haben wir offensichtlich stehen geblieben. Ja. Ja, wie hab ich dich vermisst? Oh, Game! Wie hab ich dich vermisst? So, wir haben da übrigens im Startraum. Ja, so viel weiß ich noch. So. Fangt schon wieder an, Alter. Fangt schon wieder an, Alter. So, also im letzten Kapitel haben wir diesen, oh, das können wir anschauen, schau, da haben wir diesen Kiefer, könnt ihr euch noch erinnern? Haben wir diesen Kiefer gefunden, ja. Das war von dem komischen kleinen Kind, das so ein bissel einen auf Darth Vader gemacht hat, aber irgendwie keiner war, sondern einfach nur irgendein assi kleines Kind und überhaupt sowieso mit seinem schwarzen Freund. Das wird da auf so eine Waagschale gelegt oder was auch immer das da ist, keine Ahnung. Und lustigerweise gibt's da drei andere. Ich schwör's dir, Brudi, halt bloß dein Maul. Machen wir dann. Ja, wie hab ich den Sound? Was? Schnaunzen, Alter. Schnaunzen ist ein Beichtstuhl, den weiß ich auch noch, den weiß ich auch noch. Wenn man jetzt rausgeht, links, wenn ich mich richtig erinnere, da haben wir hergekommen. Ja, wie wir da reingekommen, das weiß kein Mensch, aber wir haben da in einem Haus. Und so wie man das anschaut, kommt da noch Kapitel 2 und Kapitel 3. Und Kapitel 2 spielen wir jetzt, Alter. So. Ich geb zu, hab mich kurz informiert, wie das genau funktionieren soll. Was ich damals schon gehasst hab, Alter. Die, keine Musik, kein Ton, kein. Geht bei eich der Game Sound? Ja, Moment, ich muss mein Game Sound aufdrehen. Ich muss mein Game Sound aufdrehen. Ja? So. Mir machen bloß ein bissel so. Okay. So. Ich habe gelesen, Kapitel 2 startet, indem dass man einen Schlüssel aufklaubt. Weil ich wissen wollt, ob das wieder da spielt oder net. Und da ich einfach aa net gewusst hab, wie Jetzt die Schäberei, oder? Immer wenn so ein komischer. Ihr hört's aber Schritt, oder? Verschlossen, da brauchst du einen Schlüssel mit dem kleinen Spiegel. Okay, es ringt. Ich glaub, da mag ich net rein, lass mich. Ich hab so viel Gänsehaut, obwohl noch überhaupt nix passiert is und da waren wir schon mal. Ich hab grad so viel Flashbacks in diesen Scheißbunker da herin, wie uns die Tussi da Treppen aufi verfolgt und dann, was weiß ich, was is. Fick dich, Spiel. Ich kann nimmer lauter machen. Ich hab die Tür net angelangt. Ich hab grad mei Hand an der Maus, is eh egal. Auf alle Fälle, das schaut mir schwer nach. Ah ja, haben wir schon. So. Sein Game Sound ist zu leise. Es gibt keinen Sound. Es ist leise. Es ist einfach so leise. Du hörst nur meine Schritt, sonst nix. So, wenn du diesen Gegenstand aufnimmst, beginnt ein neues Kapitel. Du kannst ein anderes Kapitel beginnen, bis du dieses abgeschlossen hast. Gegenstand aufnehmen. Ja. Gefunden, Schlüssel mit kleinem Spiegel. Haben wir ja grad gelesen. Lagern. So. Dolores Kap. Das haben wir damals auch schon gehabt. Schnauze, Schnauze, Mister Ding. Wenn wir mir net im Licht stehen, das seht ihr jetzt leider Gottes. Der eine Typ, Mister Mitglied! Habe die Ehre! Vergelt's Gott dir! Prost! Dann geht immer wieder das Radio. Das seht ihr leider net, weil ich davor sitz, aber das ist auch net so wichtig. Da, das kleine Gehirn da, was da hinter mir ist, das zeigt an, wie wahnsinnig dass ich bin. Und je länger dass ich in der Finstern stehe, desto wahnsinniger bin ich und dann passieren lauter so gestörte Sachen. Ja, das ist aber völlig egal, diese Anzeige. Scheiß auf die Anzeige, Hauptsache ich seh's fertig. So. So, Kinder, ja, jetzt haben wir den Schlüssel und was jetzt? Ach, das ist die geschissene Laterne da oben. Ah ja. Okay. So. Ja. Und jetzt weiß ich auch net. Was sich auf alle Fälle net geändert hat, das sind irgendwelche verstörenden Bettel, ja? Ich mein, das ist ja sowieso, wir sind im selben Haus, da waren wir ja schon mal. Halt doch jetzt mal die Maul, du angesorgtes Scheißradio! Also, wieso kann ich den net einfach aus dem Fenster rausschmeißen? Das klemmt. Ich weiß net, ich hätt mir in Kapitel 1 schon mal irgendwie Gedanken gemacht, wenn ich die Haustür aufmacht und da steht, die klemmt. Weiß ich net, da tät ich mir Fensterscheibe einschlagen und sagen, habe die Ehre. Verschlossen, du brauchst den Schlüssel mit dem kleinen Spiegel. Ja, den hab ich. Aber war die andere Tür net auch verschlossen mit dem kleinen Spiegel? Game Sound, oder? Ich kann nimmer lauter machen, Game Sound. Ich kann nimmer lauter machen. Mehr lauter geht nicht. Da brauch ich auch einen Schlüssel mit dem kleinen Spiegel. Wo machen wir zuerst? Aber ich mag überhaupt nirgends aufmachen. Ich sag's euch, was ist. Ich sag's euch, ich mag überhaupt nirgends aufmachen. Ich hab so viel Respekt vor dem Scheißspiel, dass ich eigentlich gar net wissen mag. Ich mag's net, aber mir müssen wir. Hey, ich hab ein Fotoapparat! Psst, psst. Psst. Okay. Jo, Feierzeig hammer aa noch schun hi. Was hammer do? Wichtigen Gegenstand verwenden. Des war de Schlüssel mit em kleinen Spiegel. Steht do was drauf? Ah, des hammer schun emol gehat, do wenn im Spiegel ebbes drin is, dann scheiß ich der ins Gsicht, Brudi. Ja, jetzt wart emol. Alter, was schee werd dann do, ich bin doch de Einzige, ja. Ich hab so viel Gänsehaut, des is zum Kotzen, Alter. Ja, ganz toll, des is widder, ja, do frei ich mich awwer. Schee. Schee. Ja, Kinner, do geh ich net eini, do seh ich nix! Hau ab! Na, probiere mer die annere. Ja, ganz toll. Ganz toll, dass do üwwerall des Licht aus is. Des gfallt mer gut. Ja, des mag ich. Sperre mer do auf. Leck mi am Arsch, do mag ich net einigeh! Ah, okay, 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 Brudi. Oh, do bin ich schun widder wie bei so em komischen Psychomörder, alles ab. Ich hab gemeint, ich hab die Klinke in de Händ. Ja, die geht halt aa net auf! Garantierst du, Alter. Okay, wenn ich den, wenn ich... Okay. Also ich erwarte halt in jeder Sekunde einfach angesprungen zu werden, okay? Gehört? Was soll jetzt do? Warum geh ich jetzt do awwer gradaus hi? Warum tu ich des? Denk doch emol 4 Sekunden, bevor du irgendwas tust! Jetzt, tät mich jetzt net gewunnern, wenn do irgendwas außerkreidet oder sonst irgendein Scheiß. Was is hier? Oh ja, ich hab so viel Gänsehaut, des is zum in die Hosen scheißen. De Spiegel weg! Fuck you, Spiegel! Kann ma sich die... Und jetzt? Was des? Geht die Tier jetzt auf oder net? Nein, die geht net auf. Geht net. Hört sie des? Ah ja. Ziehn, es is nix passiert und mir steht schun, mir geht's genauso, weil ich ganz genau weiß, wie dermaßen schlimm Kapitel 1 war, Alter. Was passiert, wenn ich die fotografier? Stell dir vor, musst auf die Nacht, in der Nacht, 2, 3 in der Früh, wachst auf, musst aufs Klo, siehst ein leichtes Licht in deinem Wohnzimmer beim Vorbeigehen. Fernseh lauft so, rauscht und daneben steht das Ding. Alles klar, ich geh wieder ins Bett, sall ich lieber in die Hosen. Da sall ich lieber ins Bett, du, das, da kauf mer neie Matratzen, fuck you. So, jetzt pass auf, Obacht. Hinweis, der Verstand nimmt rapide ab. Ich scheiß auf meinen Verstand, der hat schon abgenommen, da war ich doch gar nicht da! Ja, Moment, Leute, was ist mit der Tass? Tu mir die Tass jetzt her. Weißt, vielleicht mag er einfach nur ein schönes Tasserl Kaffee, da? Na? Nicht? Ja, wie, tu jetzt die scheiß Kaffeetass weg! Tu sie weg! Hinfort! Hinfort! Was ist jetzt wieder? Okay, mir haben eine Kaffeetass mitgenommen, hab ich nicht mehr gewusst, das funktioniert, ist aber auch scheißegal. Was? was, was? Das da hab jetzt net ich uffgeschaut, Alter. Chef, du bist fast zu laut mit der Stimme. Was ich, oh, herzlichen Dank, herzlichen Dank. Mach ich mol e wing leiser. Mach ich mol e wing leiser, pass uff. So, jetzt, so, besser? Besser? Rudi, besser? Scheiß Fernseher aus mit seiner scheiß Umeinander-Rauscherei, Alter. Muss einfach leiser sein. Da haben wir letztes Mal schon eingestellt. Oh, da liegen wieder 15 Händ voll Tabletten. Noch minimal leiser. So, gut, gut so, gut so. So, er hat uns auf alle Fälle da oben uff, da. Was ist da oben? Okay, da ist auf alle Fälle nur so ein Spiegel. Was auch immer mit dem Scheißdrecksspiegel, fick dich Spiegel, wie war's mit... Oh, Kerzen. Kerzen ist gut. Kerzen ist gut für uns, die kann man anzünden. Brudi, Kerzen kann man anzünden. Ja. Wo ist die Kerzen hin? Okay. Ah, ja, das ist gut. Ja, das, ah, nein, das ist noch nicht so gut. Was, du bist, du Arschloch, ich hab überhaupt nix da! Geh her, weil ich die anzünd! Ich schwör's dir bei Gott, ich hab so, Herr Pro, ich hab's leider nicht gelesen, es tut mir leid, ich hab so viel Gänsehaut, dass es wirklich zum Kotzen ist. Und ich werd mich weiterhin Zentimeter für Zentimeter vorarbeiten, weil ich's nicht aushalte in meinem Schädel. Jetzt ist die Tür wieder offen, ich hab überhaupt nichts da, verpiss dich da drin! Jetzt nimm mir einen Föhn und wirf den in dein, weiß ich nicht, rundrum die beschissene Kloschüssel, du Penner! Du Arschloch! Ja, wer kann sich noch dran erinnern, wie das Gesicht da durchgeschaut hat? Ich hab gemeint, ich muss sterben, Alter. Mach auf, Alter, die anzünd! Kennst das? Ja, wir tricksen mal den Geist aus, wir gehen mal aus, weil wir das Haus kennen, wir haben ja brutal. Ah, es ist das asozial gemacht, Alter, das ist so asozial gemacht. Wie oft schickt er mich jetzt zu dem Spiegel, der... Oh, da wird gespeichert. Das heißt meistens nichts Gutes. Es ist Schaukelstuhl drin. Wenn ich jetzt da ganz noch hin. Ja, was tut er damit? Der Spiegel scheint in ein anderes Zimmer im Haus zu zeigen. Stammtisch Juli, vergelt's Gott für den Euro, Alter. Der Spiegel scheint dir ein anderes Zimmer im Haus zu zeigen. Das kann ich mir aber, an einen Schaukelstuhl kann ich mich nicht mehr erinnern. Irgendjemand von euch? Ja, grad irgendjemand schreibt, das Spiel in VR war geil. Da kann ich einen Sanker schon anrufen, bevor ich überhaupt anfange zum Spielen, Alter. Ja, und jetzt halt? Ja, und jetzt? Wieso soll ich die denn? Was, Alter, was? Lass mich! Mach's Licht an! Wieso soll ich die denn da? Der Griff ist außer Reichweite. Ja, das seh ich. Das heißt, was brauchen wir da? Weiß ich nicht, in mein Dachboden kommt man mit so einem Stecker auf. So einen Stecker brauch ich. Wo krieg ich den? Gib mir so einen Stecker! Da geh ich auf und da schlag ich dich damit! Was tust denn du da oben auf der Steige, du Trottel? Geh her, weil ich nehm den Stecker mit auf und hau dir den Nocker in den Arsch. Angriff is die beste Verteidigung, da dämmer mi gar net lang umenand. Wo gehst du hie? Da is noch so a Loch oben, schau, ich wett, Alter, ich schwör's dir, wenn du jetzt da obbafallst oder sonst irgendein Mist. Ich schwör's dir, ich steck mei Händ in die Hosen, scheiß mir in die Händ und wirf. Is wieder gespeichert. Ich muss mich hinterm Mikrofon verstecken, weil ich stirb. Sag das, was is, ich stirb gleich. Was soll's da? Oh, noch mehr Kerzen. Kann man die anzünden? Nein, kann man net. Warum net? Kerzerl anzünd. Schönes Kerzerl. Vermeide es, lange im Dunkeln zu stehen. Is da dunkel? Schaut's da aus, als wär's da dunkel? Halt dei Maul! Mach die Schrank zu, weil ich wahnsinnig wer! Mach die Tür zu, überall! Alter, das hat schon en Grund gehabt, warum ich das. Oh, was hammer da? Oh, was hammer da? Tabletten! Ein paar Tabletten, oh, Fralli. Mehr Tabletten braucht man, frisst man mal ein paar Tabletten. Da liegt das ganze Zeug noch von Kapitel 1, Alter. Kann man das verwenden? Ich möchte es verwenden, Kinder! Die scheiß Kerzen, wer braucht die scheiß Kerzen? Da zünd ich die an. Da geh ich her, weil ich die anzünd. Ja, was passiert eigentlich? Das Feuerzeug ist leer, du brauchst es nicht aufzumachen. Ich mag aber, wieso ist mein Feuerzeug leer? Was soll jetzt mit den Kerzen? Sollen wir die an... Na, das auch. Was ist das da? Head Clear. Ja, geile Tabletten. Kannt ich mir schnell, weiß ich net, en Paletten voll haben. Oder du bist daheim, aber weiter so. Herr TLH Box, zu viel des Lobes, aber jetzt is einmal in Ruhe, wir müssen jetzt hier, wir müssen austandeln, was wir da müssen. Was müssen wir da? Was, weißt, dass gleich einmal jemand machen kann, macht gleich einmal jemand Komplettlösung auf. Dass wenn ich da wieder 5 Minuten, 10 Minuten in der Weltgeschichte umeinander gichtelt, weil das is alles ein Kass. Das is alles ein Kass. Was is jetzt da? Da muss ja irgendwas geben, ich bin dem da nachgegangen, was ist das? Oh, irgendwas bewegt sich doch da oben auf dem Dachboden. Ach nein! Entschuldigung, ich mein, das Spiel heißt Visage, nicht Sherlock Holmes 80. Auf den Spuren des Geistersepps. So. Sagen wir mal wieder ein bissel chillig, ein bissel chillig. Okay. Ja. Ja, aber was soll man das sagen? Kann man ihm da vielleicht mit ihm da interagieren, oder? Was knackst denn da so, Alter? Das kann der. Ich hab die ganze Zeit den Schaukelstuhl im Kopf und das passt zu dem Sound. Das heißt, der Schaukelstuhl ist da oben am Speicher. Aber wir müssen irgendwas finden, wie wir in den Speicher reinkommen. Ab in den Speicher, oder wo, weiß ich nicht. Weil wir brauchen eine Staffelei oder. Ah, das war auch ganz schlimm, ganz schlimm. Ah, ganz schlimm. So viel Flashbacks, Alter. Basti, vergelt's Gott für den Euro. Da, das hab ich im ersten Teil schon beanstandet. Wer Architekt baut seine Scheiße da, stell dir mal vor, du musst das Fenster putzen. Wie tust du denn das so? Hast du ein Haar in den Händen? Oh, Entschuldigung, heut putzt man Fenster. Ja, scheiße, ich komm nicht hin. Und wenn, dann fahr ich runter und bin hin. Toll. Da haben wir uns richtig was ausgedacht. Oh, was da? Wir haben nur ein Feuerzeug gefunden. Ja, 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 mach aus! Okay, Feuerzeug, das behalten wir uns. Feuerzeug, wichtig. Okay. Ja, drin gibt's offensichtlich auch nichts. So, was war da drin? Weiß ich nimmer. Mach mal auf. Ah ja, das verstörende Kinderzimmer. Ah ja, willkommen zurück, Alter, willkommen zurück, da bin ich aber froh. Ja, die verstörenden Kinderzeichnungen, die sind auch weg. Die sind weg. Was mit meinem Verstand, mein Verstand, ah, geh weg, da mag ich nicht sein. Ich mag da einfach nicht sein, warum spielen wir das? Warum tun wir das? Na, oben. Hat's nicht da irgendwo eine Garage gegeben oder so was? Da ist damit sie. Du Hurenmaul. Mann, jetzt mach mir net alles Licht aus, oder mach zumindest emol die Tür zu, damit ich net reischauen muss. Die Scheißlampe, Alter. Hallo? Bist du nett oder du schaust irgendwie net nett aus? Ich weiß net, was ich tun soll. Ich weiß net, wie ich mich verhalten soll. Warte, ich geb dir mal. Alter. Ich schwör dir bei Gott, wenn du jetzt auf mich zulaufst oder so ein Mist. Ich schwör's dir bei Gott, guter Mann, wenn du auf mich zulaufst oder irgend so ein Mist, dann flipp ich komplett aus. Dann ist der Stream sofort. Es war sanftes Morsezeichen. Brudi, das ist eine nette Ich-scheiß-dich-nicht-an-du-scheißt-mich-nicht-an-Vereinbarung, okay? Ich gang jetzt da rechts an den Lichtschalter hin. Und wenn ich dich dann wieder anschau, dann bist du entweder weg oder ein fluffiges, kleines, pinkes Eichhörnchen. Okay? Oder bist du ein Hurensohn? Oder bist du ein Hurensohn? Du bist net nett. Ich geh jetzt ganz langsam rückwärts, ich schau dir die ganze Zeit an, du erschrickst mich net, Arschloch, du erschrickst mich net. Schnauze. Was ist denn das? Was ist der Scheißpump? Ich probier mal's einfach, was im. Ja, natürlich geht's Licht net. Ah, getriggert. Getriggert, getriggert. Hab schon gesehen, hat er kurz geruckelt. Ah. Ich schwör's dir, wenn da links jetzt aus dem Scheißloch da irgendwo einer, ich dreh durch. Schau ich aus, als wär ich da runnergeh? Seh ich aus, als wär ich da? Fick dich, Alter! Ja, er macht schon so Anstalten, als müsst mer ihm nachgehen oder so. Ich schwör's dir, wenn jetzt da irgendwo. Mach die Tür zu, halt die Maul. Ja, dem müsst mer schon nachgehen. Aber das Kapitel heißt ja Dolores und net Spackenmann in. Da ist der Startraum. Da ist ein Telefon. Ich tät gern. Ist überhaupt nichts passiert, es ist einfach bloß der Ton. Was ist jetzt da? Mach mal Licht an. Mach mal Licht an. Warum? Sollte mer vielleicht eine Kerze aufstellen, oder? Ja, scheiß auf die Kerze. Warum flackert das Licht? Lass mich! Lass mich! Oh, Kerzen. Ja, Kerzen ist gut. Ja, das ist gut. Oh, Kerzen sind gut. Schöne Kerzen. Oh, was sehen meine Augen? Ich schwör's dir, wenn aus dem scheiß Beichtstuhl. I fucking. Was ist das denn? Alter, was hat's dir für was? Oh Gott, wenn das linke die Dolores ist, dann hab ich eine furchtbar, furchtbar, furchtbare Vermutung. Was kann ich jetzt da tun? Ah. Okay, ich kombinier ganz schnell für euch zusammen. Rechts der Typ, der da grad umeinander gelaufen ist, links Dolores. Dolores. Dolores ist ein bissel durchgeknallt, die Alte. Ja, wenn ich jetzt einfach einmal sagen müsste, das ist Dolores, wer weiß das schon. Hab ich gefunden. Haken mit langem Griff. Easy, easy. Hashtag ProGamer, bitch. So. Jetzt müsst es bloß wieder unbescholten. Ah, jetzt flackert das Licht nimmer. Okay. Jetzt müsst es bloß wieder unversehrt zum Speicher schaffe, wenn ich das richtig seh. Weil mit dem Hagel kenne mer natürlich Ding, aber weiß ich nicht, da kenne mer in Speicher uff, da wo etwa umeinander gegangen ist, weil das ist ja die einzige sinnvolle Option, dass wenn ich irgendwo da allein daheim bin, eh schon so gruselig ist, dass ich schon ein Loch in die Unterhosen eingeschissen hab und in normale Hosen auch, dass wenn etwa am Speicher oben umeinander geht, freilich, da schauen wir auf. Hinweis, dein Verstand nimmt rapide ab. Ja, tut mir leid, da brauch ich nicht auch noch euer Spein. Licht ist immer gut. Licht ist immer gut und beruhigend. Nein, die Tür macht mer zu, da gefällt's mir nicht, da gefällt's mir nicht. Licht ist gut für uns. Was passiert? Überhaupt nichts da! Ich hab so viel Gänsehaut. Ich hab so viel Gänsehaut, das ist unaushaltbar. Merci, wer immer das grad mit der Donation war. Oh Gott, wieso? Wieso, was hab ich mir gedacht dabei? Was hab ich mir... Merci dir. Na, da kann man schon wieder Kerzen her, die hätt man mitnehmen müssen. Nein, ich hab keinen Angstschweiß herlassen, aber ich muss mich nicht. Das ist das Loch im Schlafzimmer. Auf dem Behälter steht Sonne und Tee. Es ist verschlossen. Zieh, ich sag's dir, wenn ich Dolores so erschrick, dass ich mein Handy durchs Zimmer schmeiß, dann ist voll. Abwarten, oder? Also ich kann mit dem Stuhl irgendwas machen. Oh. Oh, das werd der Dolores net gfallen, wenn ich ihren verfickten, drecksknackertsten Arsch. Oh Gott, der Sound wieder. Oh Gott, der Sound, for fuck's sake, Alter, hau doch ab. Gott, was is das? Was is das wieder für a Beitel, Alter? Was is das, Alter? Dolores, ich hab da doch nix da. Dolores, ich weiß net, warum jetzt. Da wollt ich net hin. Batman. Oh, Moosburg. Grüße aus London, da is er. Habe die Ehre, merci dir. Was is jetzt da passiert? Okay, okay, okay. Chill, wir müssen mal kombinieren, kombinieren. Ich möcht da einigermaßen vielleicht da in der Geschichte mitkommen, ja? Wir haben jetzt da durch den Dachboden gegangen und haben, das is das Loch, wie ich gesagt hab, im Schlafzimmer, aber wir haben in einem anderen Schlafzimmer. Folge, kombiniere, kombiniere. Und da hängen halt diese komischen, oh Gott, das Feuerzeug funktioniert nicht. Ja, da freu ich mich aber. Was? Weiß ich net, was is das da? Glory Hole! Ah, da jubelt ja wieder der Pralin-Squad. Entschuldigung. So, wir haben auf alle Fälle in einem anderen Schlafzimmer. Folgedessen, das schaut ein bissel älter aus, ja. Ja, der Gerätschaft zufolge. Oh, der Pantoffel. Ah, schönes. Echt jetzt? Gefunden Pantoffel. Da wird der Schlüssel angezeigt. Was soll das heißen? Das ist der gemeine Mexican Man Pantoffel, ja? Wenn der Bub Scheiß baut, kannst du ihm a Knarre an den Kopf halten, aber er ist der heilige Motherfucker. Aber wenn sei Mom kommt mit dem Pantoffel oder mit dem Flipflop in der Hand, Alter, dann nimm die Beine in die Hand und lauf so schnell du kannst. Da kann sich Dolores, da kannst du abhauen. So, jetzt schauen wir mal. Was? Hab ich jetzt einen Pantoffel dabei? Was soll ich mit dem? Wichtiger Gegenstand. Der Pantoffel! Ein wichtiger Gegenstand! Weiß ich nicht. Wie viel Luck haben wir eigentlich schon wieder? Das erste Beitel. Ah, ist doch, ist so ein bisschen Glory. Oh, leck, Alter, na, na. Okay. Okay, da haben drei Beitel. Whatever. Verschlossen, es gibt keinen Hinweis darauf, welcher Schlüssel hier passt. Vielleicht der Pantoffel. Du, das kannst du nicht, ja, okay, kann ich hier nicht verwenden. So, schaut mir so, als wär das ein älteres Schlafzimmer, ne? So, als wär Dolores noch jung gewesen. Ja, ich schlussfolgere meine ersten Vermutungen, der Mo hat's misshandelt in jungen Jahren und jetzt ist die Dolores leicht, ja, hier durchgeknallt, die Alte. Durchgeknallt, ja, was ist das? Radio? Das ist die Basisstation eines Babyfons. Brudi! In was für einem Jahr sind wir da? 1962! Die Antenne ist größer wie ein Handy heut. Was geht? Was geht? Okay, Bettstadl, okay, okay. Es kann also auch sich um den Verlust eines Kindes handeln. Aber es ist auf alle Fälle das gleiche. Nein, das ist nicht das gleiche Schlafzimmer. Das ist nämlich da ums Eck. Aber gut, wer weiß, es könnte auch möglich sein, dass das Umbau. Oh, da liegt noch ein Pantoffel. Ich hab den zweiten Pantoffel gefunden. Stell dir vor, das ist der Super Saiyan Pantoffel. Da macht man jetzt so: Fusion! Dann kommt so ein ganz gelber Lichtstrahl so. Dann hast du den absolutären Mexikaner Brutalo Pantoffel und dann geht's ganz anders. So. Sieht aus, als würde etwas fehlen. Ja, was fehlt denn? Der zweite Pantoffel vielleicht, ha, du Spacken? Dann muss ich die jetzt wirklich zusammenstecken. Tatsache schon hin. Oh, ich hab nix da! Lass mich, lass mich, lass mich, lass mich, lass mich, lass mich! Der Spiegel war der vorher auch schon kaputt? Ich kapier's nicht. War der Spiegel grad auch schon kaputt? Ich weiß nicht. Was liegt da am Stuhl? Da liegt was am Stuhl. Blärmi. Blärmerl. Tun wir mal ein bissel ein Blärmerl anschauen. Schönes Blärmerl. So, genug Blärmi angeschaut. Was haben wir da sonst noch so? Weiß ich nicht, Dolores, lässt du ab und zu mal beim Schlafen das Fenster auf? Ich mein schon, ich mein schon. So, was soll die... Oh, da hinten ist die Türe offen. Da hinten ist die Türe offen. Was gibt's da sonst noch so? Was haben wir da? Auf dem Kästchen ist ein musikalisches Symbol. Das ist wahrscheinlich. Ja, das ist ein Notenschlüssel! Kein musikalisches Symbol! Du Spacken! Was haben wir da so? Was haben wir da so? Geht jetzt diese Kacke schon wieder an, ne? Geht jetzt diese Kacke schon wieder an mit irgendwelchen Psychopathen-Malereien? So, jetzt pass mal Obacht. Da steht doch immer dieselbe Zahl, oder? 50573, 55377, 503, ja, ich weiß es aa net so hundertprozentig. Drehen, lagern. Kann ma das net lagern, drehen oder? Ja, ich weiß es net. Ja, ich weiß es net. Haben ma da noch so lagerbarer wichtiger Gegenstand. Wichtige Gegenstände, die mehrfach verwendet können, kannst du in der Welt lagern. Achte auf deine Umgebung, um diese Lagermöglichkeiten zu finden. Was? Dolores, Schizophrenia Disorder. Ja, toll! Die Alde, was, die Alde is schizophren. Ja, supi! Da freu ich mich aber. Gut, dass ma drei Kisten voll Tabletten dabei haben, weil net, dass was passiert. So. Jetzt deren. So, die haben ma jetzt dabei. Da daneben is ein handelsübliches Kassettenabspielgerät. Da stecken ma jetzt mal die Kassetten ein. Jawohl. Jetzt hören ma uns mal die Gspusi an. Was, das kannst du nicht, was? Dolores's symptoms are aggravating. Doctors tell me it's become very hard to pinpoint the exact disorder. They tell me she's got symptoms of schizophrenia, bipolar disorder, psychosis, dementia, and more. Die is voll fertig, die Alde. I don't know what to do anymore. It feels like the treatments are only making things worse. Today she told me she often hears her own voice whispering a sequence of five numbers through the baby monitor. She said it's the key to her inner house. What does that even mean? What am I supposed to do? Bring's um, Alter. Ich geb dir en guten Tipp. Ich als dei Anwalt rate dir, bring die Alte um. Hast offensichtlich net da. Also, sie is total fertig, er kann net ganz, für die, die das jetzt net verstanden haben, ja, ich hab's aa net hundertprozentig verstanden, ich mein, so medizinische Begriffe auf Englisch, keine Ahnung, interessiert mich net. Auf alle Fälle hat die mehrere Sachen, net bloß Schizophrenie, dann is paranoid, dann hat's Demenz, dann hat's, was hat's noch? Irgendwelche Disorders, also keine Ahnung, die is total am Ende, die Frau. Und es wird immer schlimmer irgendwie und sie hört ihre eigene Stimme im Kopf durchs Babyphone, die immer e fünfstellige Zahl vor sich hin brabbelt, das der Schlüssel zu ihrem inneren Haus is. So, das sind offensichtlich diese Zahlen, die da überall an der Wand umeinander gegargelt sind. Und das is da 50373. 50373. Ich sag, dass 50373 is, glaub ich. Ab in den Chat, 50373. Ich glaub, this is the key to the inner house. 50373. Irgend sowas. Glaub ich. Wenn ich das jetzt so entziffern müsst. Aber das werden ma sehen. So, kann ma jetzt da noch mit irgendeinem Bildl an der Wand was machen? Na, doch. Hey, noch a Glory Hole. Schrei mich net an, ich sag das, wie's is. Okay, was kann ich jetzt da Tolles machen? Wieso kann ich da, ja, also, abgesehen davon, dass Dolores ein bissl is und ich hab jetzt das dumpfe Gefühl, dass uns die jetzt ziemlich bald dann gleich verfolgen wird. Bitte, lieber Gott, bitte, lieber Gott, tu mir einen Gefallen, lass die Dolores koi Psychopathen-Alde sei, die uns die ganze Zeit nachlauft, weil das das Schlimmste is in die Spiele, die es gibt. Diese scheiß Paranoia-Kacke, die is zum Kotzen mit der Davonlauferei, kriegen Vogel. So, warum können mir da von zwei Perspektiven einschauen und warum is da eine Tür, die ins Nirvana führt? Ja? Aber das schaut mir so ein bissl an, als wär das als the inner house und da kommen mir net ein. Aber das probieren wir jetzt einmal. So, die Tür ist geöffnet, das ist neu und das ist die Basisstation eines Babyphones. Ja, ich darf's gern einschalten, oder? Vielleicht hör ich da, ja, is ja wurscht. Okay, jetzt pass mir auf. Okay. Ich schwör's dir, Dolores, ich schwör's dir, wir waren's mit. Meister, merci. Is mir grad wurscht, ob's 9 is, siehst du das da vorn? ins Schlafzimmer oder was, hä? Oh Gott. Das nächste Mal fotografier mer ihr ins Gsicht, blend mer das dreimal und so, mach mer en U-Turn und lauf mer davon. Oh. Oh, Kinder, 2 Minuten Pinkelpause. Ja, bis jetzt macht's alles richtig. Abgesehen davon, dass ich immer noch massiv viel Respekt vor Kapitel 1 hab und eigentlich noch net recht viel passiert is, ja, obwohl eigentlich schon. Okay, bitte, lieber Gott, lass die Alte uns net verfolgen. Ihr habt jetzt 60 Sekunden Zeit zum Bieseln zum Gehen. Ja, und dann macht's den Sound laut, Licht aus und dann sport's euch die super coolen Schmerz, Schmerz, Kacksachen. Oh ja, Birger, wieso erschreckst denn du da? Das is ja voll Pillepalle. Und ich denk mir so, ja. Ja, ja. Das ist es, du kannst in keinem anderen Spiel bis jetzt, das ich gespielt hab, Horrorspielchen, die Atmosphäre mit einem verfickten Skalpell auseinanderschneiden wie in Visage. In keinem. Teilweise hat's Blair Witch auf die Reihe gebracht, ja, aber das war mehr so Panikverbreiterei mit den Viecher und so. Aber so, da passiert nix und ich bin permanent unter Gänsehaut. Das ist brutal. Brutal. Wer immer das grad war, merci, ich hab gar net aufgepasst. So, ihr habt so 30 Sekunden an der Stelle übrigens. Wenn euch gefällt, was ihr da seht, drückt mir auf den Daumen nach oben. Warum nicht? Hey, der kostet noch nicht einmal was. Auf der anderen Seite, wenn du kein Abo da lassen hast, drückst mir auf Abo. Lass mir ein Abo da. Weil warum nicht, Alter? Warum nicht, Brudi? Küss dein Auge und wenn du das noch nicht da hast, das kommt das Allerwichtigste, aktivier die Glocke. Dann kriegt ihr nämlich eine Benachrichtigung aufs Handy oder auf den PC, wenn ich live gehe, was jeden Montag um 8 und jeden Mittwoch um 8 ist. Kannst du beim, Scheiße, was war das? Momental, Momental, Momental. Der Bastian schreibt, kannst du beim nächsten Mal a Pulsuhr anziehen, ich tät's feiern. Hab ich auch schon mal drüber nachgedacht. Aber das ist doch, ja, obwohl bei uns in Bayern hat das noch keiner gemacht. Eigentlich, ich schau einmal. Ich schau einmal. Ich schau einmal. Also für alle, die, man, wenn du natürlich Visage bei mir anschaust, ist, glaub ich, zum selber Spielen natürlich nimmer so massiv. Aber wenn du Bock auf Horrorspiele hast, kennst Visage noch nicht und möchtest das selber spielen, dann schaltest du jetzt aus und kaufst das da und spielst das selber. Ich glaub, was kostet's denn? 15 Euro? Es gibt zwei Kapitel. Das erste war Weltklasse, das zweite ist bis jetzt ebenfalls sehr gut. Bis jetzt wunderbar. So, dann tät ich sagen, trinken wir noch ein Schluckerl. Pflanzt euch wieder hin, wo's grad seid. Kopfhörer auf, wenn's natürlich geht. Sound laut, Licht aus. Mua. Ich kann jetzt nicht aufs Klo, da ist ein Gang und da ist lang dunkel, bis ich das Licht angeschalten hab und davor hab ich Angst. Ganz ehrlich, das glaub ich dir. Das ist das lustige Gruscheln im Gnack, wennst von der Kellertreppen aufergehst und unten aber das Licht ausmachen musst. Kennt ihr das Gefühl? Kennst das Gefühl? Oder der lange Gang, wenn du das Licht ausmachst und du musst dann den langen, finstern Gang viere, dass du immer so dieses komische Gefühl im Gnack hast? Dann stellst du dir vor, du kommst in deinem Raum an, der Fernseher gruschelt oder dein Handy gruschelt und dann drehst du das Handy so um und dann steht dieser Spiegel mit einem weißen Vorhang vor dir. Viel Spaß beim Schlafen halt. Ah, ich liebe meinen zweiten Job. Ich liebe meinen zweiten Job, Alter. So, jetzt dampfen wir noch eine ruhige Sekunde, ne? Dampfen wir noch. So! Hammer wach, wer ist denn da? Weiter geht's! Dolores! Dolores! Hab ich die Ehre, Evans, der Birger! Okay, ich sollt net so viel cool mache. Oh Gott, wieso is da Blut auf der Treppe? Okay. Kombiniere, kombiniere. Mein aufmerksames Ich schwör dir bei Gott, mir wermer in diesem Glory Hole noch erschreckt. Merkt euch meine Worte. Das tät mich so wundern, wenn ich... Ich fotografier dich über den Haufen, du alte Schnallen! So, jetzt, das Schlafzimmer is immer noch das gleiche, das hammer jetzt ins alte verwandelt. So quasi, so tät ich das jetzt versteh. So tät ich das jetzt versteh. Hört man das? Ah. Hört sie eigentlich die Schritt von mir selber? Wir haben unseren Stecker noch. Du glaubst doch wohl selber net, dass ich dieser verfickten Blutspur nachgeh. Warte einmal. Also, Sounddesign, liebe Visage-Entwickler. 6 von 5 Sterne. Da gehen wir jetzt einfach. Da is ein Schrank. Okay, das schaut mir so nach einem. Richie. Alter, du bringst es auf den Punkt, Alter, das ist schlimm. Das trifft sehr genau auf den Punkt. Das schaut mir so an, als könnt man sich da hinten verstecken. Weißt, das sind lauter so Indizien drauf, dass uns diese Alte verfolgen wird. Und ich hab überhaupt kein, also ohne jetzt da irgendwie irgendwas überspitzt zum Schmatzen oder sonst irgendwas, ich hab überhaupt keinen Nerv net, dass uns diese Alte verfolgt. Aber überhaupt net. Schwör dir, Brudi. Ah ja, da merken wir uns einmal Sonne und Tee. Was auch immer Sonne und Tee mit dieser Box zu tun hat, ich weiß net. Okay, aber recht weit. Okay, recht weit kommen wir da net, wenn wir da. Du dreckige Mistschnallen! Dolores, ich garantier's dir, ja, ich hab's schon verstanden, ich muss runter. Ich hab's schon verstanden, ja, ich hab's verstanden. Und was? Ja, der Blutspur nach, ich hab's verstanden. Dolores, ich warne dich, Alter. Stell dir vor, da unten wär jemand gestanden. Ja, die Tür da links net grad off, wenn wir durchgeschaut haben? Ich schwör's dir, Alter. Alter. Da is doch schon wieder der blutige Hodern, ich sag ihn doch! Was is das? Was is das? Was? Was ist das? Weiß ich nicht. Ist das der Elefantendarm? Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich. Späßle. Warum ist da, warum? Wo kommt denn das Licht her? Wo? Wo kommt der Lichtfleck her? Ich weiß nicht! Lass mich! 90er, Alter! Ich trau mein Handy immer weg. Alter, Alter, Alter. Ich mag nicht, ich mag mit dem Loch nicht hinter. Warum sollte ich denn das tun? Welcher? Warum? Was sind das für... Lass mich ja in Ruhe, lass mich in Ruhe, ich versteck mich einfach, ich versteck mich. Was ist das eigentlich wieder für eine Assi-Wurst, an der ich mich da umeinander hangel? Ja, ja, ganz toll. Wow. XS, Mann, brr. Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Moment, Moment, jedes Vollbier-Squad-Mitglied soll gleich behandelt werden. Habe Tritt in den Chat, Mister XS, Mann. Oh, da wird gespeichert, wird gespeichert. Ah, was? Okay, da ist ein Loch drin. Ich sag das, wie es ist, da, die spontan. Was tun wir da? Okay. Okay, merken wir uns die Stelle, weil die schaut mich nämlich so, als könnt ich mich da herin verstecken. Oh, na, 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 no, nope, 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 nope. In der Hoffnung, für euch war's nicht zu viel. Mister Mark Jenny! Ich mag die Atmosphäre nicht zerstören, das ist das letzte Mal jetzt. Habe die Ehre, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Beste, aber das lenkt mich schon ab. Ja, du bist ein lustiger Kerl, du bist ein... Alter, wo haben wir überhaupt? Was ist das da? Lass mich! Na, ganz toll. Ah, das haben sie. Ein Kreuz mit Spiegel. Spiegel. Ich spiegel gern keinem Menschen irgendwas. Keinem, keiner alten Sau, Alter. Und ich sitz da und hab Puls 3,8 Quintillion. Ah, der Fotoapparat ist jetzt kaputt. Ganz toll. Da freu ich mich aber. Du, da freu ich mich. So, was ist jetzt da? Okay. Lass mich raten, irgendwann springt mir irgendwas an. Das ist ja nur eine Frage der Zeit. Das Schlimme ist, du weißt, es passiert, aber du weißt nicht wann. Was soll jetzt da? Ist da irgendwo, was, da irgendwo Unterschied? Okay, da ist jetzt jemand gestanden. Gehen wir mal sicherheitshalber bei einmal einen Schritt zurück von den Spiel. Kann man da... Nein, wenn man da hinschaut, sieht man nix. Oh, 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 da ist Dolores drin. Ich seh's genau. Dolores, ich seh die. Dolores, ich kann die. Alter, die, wenn aus dem Spiegel rauskommt. Dolores sei fucking guaranteed. Wenn du aus dem Spiegel rausgesprungen kommen solltest, dann sag i, fick dich, un i spring einfach in den Spiegel rei, in der Hoffnung, dass i mer d' Pulsadern aufschneid un verblit, bevor's... Du woaßt das scho. Mir redden jetzt einfach amal weiter rundrum un passen mer genau im Spiegel drin auf, weil die is so ganz schemenhaft bloß zum Sehn, Alter. Was will die Alde? Die Schizo-Brudi. Chef Sepp, vergeht's gut? Oh. Dolores, hast du selber hinter di brocht. Jetzt hängt's. Okay. Ich hab wieder keine Ahnung, ob er mir... Dolores, schau mi ja net so, Alter. Mir gehn jetzt an den Spiegel hie, schauen mer einfach net hie un schauen mer, was passiert. Dolores, ich garantier's dir, wenn du hinter dem Spiegel stehst. Dolores, das gfallt mir net. Dolores, das gfallt mir net. Ich geh einfach weiter. Leck mir am Arsch. Leck mir am Arsch, du alte Scheißhaus-Hur, das is mir scheißegal. Wärst du mal zum Friseur gange, aber was kann ich dafür, dass du net ganz sauber bist? Dolores, ich seh di, ich kann dich sehen, aber ich weiß nicht, was ich tun muss, um dich zu triggern. Tass Kaffee. Du, so e Tass Kaffee, die hat noch nie gschadt. Ne? Net? Magst net? Na? Okay, gehn mer noch mal e Runden. Gehn mer noch mal, aber alle Spiegel schauen gleich aus. Alle schauen gleich aus. Bis auf die, da wo sie halt drin steht. Ja gut, jemand schreibt, dreh di mal um. Da is nix. Na, jetzt steht's aa nimmer drin. Ah! Oh Gott, Alter, du! Fun Fact, der Elefant heißt Dolores. Ah, das hat gut da, das hat gut da. War notwendig. Leck mir am Arsch, ich schwöre dir bei Gott, das Spiel, wenn du in VR spielst. Es geht leider noch nicht für VR. Es soll vielleicht irgendwann mal kommen, aber das dauert wahrscheinlich noch ewig. So lang können wir nicht warten. So. Dolores, du Arschloch. Der erste hat ja lang genug gedauert. Der Moment, dass du beim Nasenbohren erschrickst und am Finger so die. Übrigens, merci an die Mitgliedschaft. Moment, da müssen wir noch hören. So. Hashtag Babyelefant. Jetzt chillt's mal, Herr Jäger, hast dich fast so gut erschrocken wie ich. Ich hab eigentlich damit gerechnet, eigentlich viel fieser wär gewesen, wenn's di umdrehst und dann steht's da und springt di an. Wär aa fies gewesen. Aber dass man nochmal rundrum geht, zuerst passiert nix, dann geht man nochmal hin und dann, das is schon gut gemacht. Aber jetzt zwack, aber jetzt zwack, jetzt kommen wir in die nächste Dimension. Step into right, right into the next dimension, babe. Du, da kenn ich nix, das schaut ein bissel aus wie ein Food, da springen wir einfach rein. Ja, da hätt ich aa sagen können, dass es wahrscheinlich, oh Gott, ja, Hauptsach irgendwo hängt der Jesus-Sepp umeinander, der is wichtig, der hat da schon immer weitergeholfen im Leben. Da haben wir ein Foto. Warum geht denn jetzt der Fotoapparat nimmer los? Na. Fuck you, Dolores. Die steht da. Dolores, du alte Senfmare. Des gfallt mer net. Oh Gott, jetzt wird's Haus schon wieder schräg. Sitzt jetzt du in dem scheiß Beichtstuhl drin, du Arschloch! Und röchelst außer, du Pseudo-Vader! Oh, ich kann. Me, my child. Was? Die Frau hat dich gebeten, ihr Kind zu ihr zu bringen. Na, net schon wieder irgendwelche Psychopatenkinder! Spiel, ich hass di so viel. Ich hass di so viel. Hauptsach, s Haus is schräg. Du, ich mein, das Fundament, es is a wenig alt, ich mein, Pfusch am Bau, Pfusch am Bau. Oh, leck, Alter, jetzt geht er vor, scheiß Fotoapparat wieder! Durch dei Maul! Und über dieses Psychofoto da, ich mag nix wissen von dem Scheiß! Oh Gott, Alter. Muss die Maus hier sein, oder? Oder wie die alte Schachtel rausgehupft is, is der Piepser von der Feuerwehr. Was? Ich hab nix da! Lass mich! Kann ich da wieder reingehen? Ja, kann ich. Okay. Wieso kann man des auf und zu mache? Mag nix wissen davon, mach zu, ich mag die Leit net sehen da draußen. Leit! Arschlöcher! Was is des? Ja, freilich kann ich immer noch jeden Schrank da aufmachen, interessiert mich net, lass mich. So. Augenstaub Metermaß. Hashtag, was is schon a halber Meter? Was is da drin? Schrödingers Katze. Schrödingers Katze, Brudi. Alter, Spiegel, schrei mich net so an, weil ich en total. Da reingehen? Nein, kann man net. Ah, du Wichsspiegel! Alter, ich sag mir in die Hosenjacke leck. Ja, willkommen in meiner Welt, weißt, wie's mir geht, Alter. Ich schwör dir, wie ich's damals wahrscheinlich auch schon gesagt hab bei Spiele, die so. Was macht das, der scheiß Gaudi, das is Maul? Oh, ja, wart einmal. Das kommt doch aus dem Haus. Das is doch, da links unten is doch die Garage, oder? Also da durch die Wand durch, oben und durch, da war doch die Garage, das war einer. Ja, und das da wieder, der Alte wieder umeinander rennt, dann krieg ich en Vogel. Na, ich schwör's dir, wenn du aus dem. Du brauchst en Garagenschlüssel. Ich hab doch en Garagenschlüssel im ersten Kapitel schon gefunden. Was sag ich denn? Was mir jetzt grad auffällt, es tut mir fast a wenig leid. Herr Bastion, vergelt's Gott. Ja, mach a wenig Gaudi, Alter. Mach das aus! Ja. Weiß ich nicht, möchtest jetzt die Lüftung einkriegen, du Depp, oder was? Ah, da passiert was Schlimmes, passiert was Schlimmes, passiert was Schlimmes, da passiert irgendwas Schlimmes, passiert. So, was hat das jetzt, wo, ah. Da is a Vorschlaghammer. Vorschlaghammer is gut. Falls Dolores meint, sie muss uns auf den Sack gehen, nehmen wir jetzt den Vorschlaghammer. Was ist jetzt? Was ist jetzt? Was machen wir da? Oh, leck, Alter, what the fuck, Alter? Wo kommt der jetzt her? Ich wollt die Tür zumachen! Looking for the garage key? It's probably in your jeans pockets in the laundry room. As always, thank me later, honey. What for honey, Alter? Schau ich aus, als hätt ich in dieser Scheißbude a Honey? Also, da können wir zum Fortfahren, tu das weg jetzt mit dem Schund. Achso, das hängt wahrscheinlich schon seit Kapitel 1 da dort. Was haben wir's wieder nicht kapiert? Oh Gott, da geht's in die Garage rein nach oben. How about fuck you? Warum nimmst du nicht einfach den Vorschlaghammer? Den muss man doch nehmen können. Das. Ich hätt über die Schnauze. Brudi, ich hätt über die, oh Gott, da ist schon wieder so a zugenogelte Scheißtier. Sitzt ins Auto ein. Dann nimmst du jetzt einen Gartenschlauch, steckst ihn hinten in den Auspuff und dann oben durchs Fenster, sitzt du mir da noch mehr ein. Da muss man doch noch mehr, da können wir das Ding ausmachen. Ah, was soll ich denn? Grüße aus Augsburg, vergeht's gut. Brudi, küss dein Auge, Brudi. Habibi. Was das eben ist. Warum wird das so kreislig in Szene gesetzt, dass er sich die Sachen so anschaut? Ich mag nichts wissen davon. Zeigt jetzt den Vorschlaghammer da aus der Scheibe aus, oder was? Und die untere Hälfte hat sie durch ein Auto. Was ist da draußen? Was ist da? Was ist da? Ich schwör's dir bei Gott, fick dich, du. Du. Ah, ja, warum? Hey. Was? Wo? Ich hab auch nichts da! Lass mich! Wo, ich seh nix! Schau wieder ein wenig schneller, Alter! Was ist los mit dir? Nimm den! Du musst es mit beiden Händen greifen, um es zu verwenden. Ja? Vorschlaghammer, Brudi! Ja, Problem ist jetzt, dass wir kein Licht mehr haben. Ah, jetzt. Oh, Licht, gut. Ah, der Sound, Alter. Oh Gott, die Alte, die lacht schon wieder, lass mich. Und wenn wir unseren Schädel da in den Schraubstock. Da kann man mit irgendwas interagieren, ich hab's genau gesehen, aber mit was? Ah. Da schau hin. Da schau hin, was kann das? Ich mach nicht mehr. Ich will nicht mehr tun. Da hinten auch noch zwei Schubladen, wir müssen wieder aufhören, das wird halt einfach nicht hell. Oh Gott, du Scheiß! Nein, nein, nein. Nein. Also, was ist das? Was ist das? Ein Auto, ey? Warte mal. Nein, nicht so dran. Wie tun wir das dran? So tun wir's dran. Exotic Express. Ich weiß auch nicht. Das schauen wir erst einmal da noch ein wenig. Was haben wir da? Da, Dolores! Dolores, da gehst her. Ja, ja, Flascherl, weiß ich nicht, da sind Eulen drauf. Ah! Oh Gott. Alter, das war, Alter. In der Hoffnung, dass der Sound bei euch so angekommen ist, wie er bei mir angekommen ist, das hat sich jetzt angehört, als tät die Vollgas auf mich zulaufen. Oh, du alte Schnalle, jetzt hau. Ah! das? Was soll jetzt der Song dazu? Wo kommst du? Ich weiß jetzt aa net. Der Abstecher war jetzt net so schlimm. Ganz ehrlich, die Treppen-obba-Rennerei. Die war halt. Okay, nochmal. Machen wir nochmal das Licht an. Machen wir das Licht an. Dann schauen wir mal. Ja, ja, du Alte. Bin einfach durch. Mach zu wieder. Bevor die Alte da außersteppt, Alter. Bevor die Alte da außersteppt. Das erinnert mich schon wieder ein bissel an Kapitel 1. Da war der Typ dann auf einmal da, du hast ihn nie gesehen, und dann hat er dich einfach abgestochen. Aber wann sie jetzt da dahergekommen ist? Ja, da ist er. Darum der Vorschlaghammer. Da hat's jetzt einfach auf der Stell Klick gemacht und man denkt, für was kann man den Hammer brauchen? Also entweder um sie zum Derschlagen oder die Spiegel zusammenzuhauen. Ja. War ja eine richtig tolle Idee, Birger. War ja eine richtig tolle Idee. Ich hab so das Gefühl, wir haben in der Gebärmutter von der Dolores. Dolores! Dolores! Ich frag mich, wer sich diese Psychoscheiße über ausdenkt. Das ist halt einfach. Baby, ich warne dich. Ich bin hier der Coolmacker mit dem Vorschlaghammer, ja? Das Baby hält eine Kugel in der Hand. Möchtest du die haben? Ja, was soll ich sonst? Da, ja, da her! Gefunden, Glaskugel. Es scheint etwas drinnen zu sein. Schauen wir mal rein, was kann das sein? Weiß nicht. Kann ich nicht sagen, was soll das sein? Pixelbad. Oh, Wulli, vergelt's Gott für den Zwickl, Alter. Brudi, vergelt's Gott. Einlagern. Freilich lagert man das ein. So, Baby, jetzt kriegst du sauber mit dem Vorschlaghammer. Ah, hat nicht funktioniert, das tut mir aber. Aber was haben wir denn jetzt da eigentlich? Was tust du? Was wird das da oben? Lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe, dein Verstand nimmt rapide ab. Ja, das wundert mich, dass der überhaupt noch abnehmen kann. Das heißt nämlich für mich so viel wie, es ist noch einer vorhanden. Ich versteh nicht, warum. So, jetzt nochmal, langsam. Wir haben da eine Glaskugel und da ist irgendwas drin. Ich mein, ich erkenn schon was. So ist es nicht. Ich erkenn schon ein bissel was. Was tut da so? Brudi. Brudi, ich warne dich. Ich hab so viel Gänsehaut, Alter. Fuck you. Ah! Oh, leck, warum? Scheiß Spiel, du machst mich fertig, Alter. So. Kurz besinnen. Ja? Kurz besinnen. Es hat jetzt massiv gnackert, bevor's gekommen ist. Das war jetzt das Einzige, was mich so ein bissel, vielleicht muss man die auch wieder mit dem Fotoapparat, pst, pst, dass man sieht. Die ist halt wieder unsichtbar wie in Teil. Das war ein bissel schade, weil es dieselbe Spielmechanik ist wie im Kapitel 1. War ein wenig schade, aber das werden wir jetzt ausprobieren. Da müssen wir jetzt ständig wechseln zwischen Fotoapparat und Vorschlaghammer. Weil der Vorschlaghammer interessiert die Dolores offensichtlich nicht. Die geht von hinten her und sticht die einfach an. Weil warum nicht? Ist ja auch die Dolores. Hä? Dolores mit mächtig Cojones. Cojones, Dolores. So, jetzt is mer gleich mit Ihnen. Ja, das is gut. Ah ja, die kommen, ja, ja. Schee, so. Hey, Dolores! Du alte Mistbritschn. Ich hör dich schon schnaufen. Hä? Okay, es schebert, es schebert. Oh Gott, ich hör nix. Mach zu. Vielleicht brauchen mer aber aa Licht. Okay, okay, okay. Chill, chill. Chill, Brudi. Chill, Brudi. Ja, passt schon. A Glaskugel in der Gebärmutter. Ich hab davor en Schuss drin. Ich fotografier einfach wild um mich. Was mir gar net gefällt, is, dass mer jetzt da schnell en... Ich schwör's dir, ich schwör's dir, verpiss dich, du alte Kackbratzen-Tussi. Ja, okay. Das Erste, was mir da auffällt, is, da hängen auf jeder Seite dieses scheiß Gedings hier, Alter, ich check net, wann die kimmt, Alter. Ja, da han auf jeder Seite, in dem quadratischen Gang da jetzt rundum, han drei Teile, drei Fenster, drei Teller zum Rotieren. Da haben wir drei Kerzen stehen da. Hier können Kerzen aufgestellt werden. Du musst es mit beiden Händen greifen, um es zu verwenden. Soll das heißen? Kein wichtiger Gegenstand, du kannst keine Zweihandgegenstände lagern. Okay, okay, okay. Das is irgendein Rätsel da herin. Schauen wir mal. Es muss hier ein Muster geben, aber irgendwie gibt es keinerlei Hinweis darauf. Aber irgendwie gibt es so gar keinen Hinweis darauf. Okay, super. Oh, was han das für Geräusche? Halt einmal 5 Sekunden dei Fotzen, du alte Schlabberfut! Na gut, da weiß ich jetzt noch überhaupt net, was wir da herin tun sollen, aber das werden wir dann schon irgendwie rausfinden, weiß ich net. Mann, ich müsst mal weiterschauen. Mann, ich müsst mal einfach mal weiterschauen. Oh Gott, dieser Scheißdreck-Sound, Alter! Ah, mach ja das Licht dabei aus, Flip. Okay, da warnt jemand. What the fuck, Alter, wo? Ich weiß doch net, was ich tu. Oh Gott, die Tür is zu, okay. Google mal Pitbulls in Pyjamas. Mach ich, wenn wir fertig sind, Alter. Ich hör so wie schnaufen und auf mich zukommen irgendwie, aber. Check. Ah, da is noch ein Spiegel, da is noch ein Spiegel. Check, auf, da is ein Spiegel. Oh ja, kein Kack mehr. Ah! Ah, geh weg! Was? Verpiss dich doch! Was du? Ah! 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 Oida, oida, oida! Okay, ich nemm alles zurück. Ich schwör's, ich sag das, wie's is, Alter, ich nemm alles zurück. Ich nemm alles zurück, die Mechanik ist nicht die gleiche. Boah, leck, Alter, is das fies gemacht. Ich hab gemeint, der Typ is fies gemacht, aber das, Alter. So. Alter, der Ton. Mister Messet! Lang nicht mehr gehört. Is aber jetzt sauber zu viel zum Lesen, Alter. Danke dir. So. Frage. Wie geht man jetzt der Alten aus dem Weg? Irgendjemand hat geschrieben, also der Fotoapparat hilft offensichtlich einen Scheißdreck. 5 Promille! Die Kugel sollst zusammenhauen, du Dodge. Ja, wo denn? Mit was denn? Ich kann ja die nicht einmal vergrößern, lagern, drehen, ich kann ja nix machen. Aber irgendjemand hat. Verpiss dich du bloß da hinten, Alter. Ich hab doch keine Ahnung, ob dieser verfickte Fotoapparat irgendetwas, oh Gott, jetzt haben wir im Keller. Okay, gespeichert. Hinter uns her schon wieder Schäberei, hau einfach ab, Alter, weil der. Was? Hier kein Hinweis darauf, egal welcher Schlüssel es passt, der passt nicht, ja. Ich weiß nicht, warum ich mir den Fotoapparat einbaut, aber der hat. Dei Maul, du Scheißkasten, du Ugsorter! Psst. Okay, da geht's auf. Da is noch ein Spiegel. Wir gehen einfach gleich auf, mit dem kann ich, mit dem. Achtung, das Spiel konnte nicht automatisch gespeichert werden. Bedarf bitte manuell speichern. Tun wir das lieber mal, weil sonst müssen wir jeden Scheiß nochmal machen. Speicherplatz überschreiben, ja. Okay, funktioniert. Hat Speicherproblem gehabt. Ist ja immer noch Early Access. Ist in Ordnung. Allerdings. Ich hab keine Ahnung, was wir hier tun. Ich hab keine Ahnung. Ich hab das Gefühl, wir müssen einfach alle Spiegel im ganzen Haus zerbomben. Ah ja. Dolores! Da is dei... Ah. Es klemmt. Vielleicht kriegst du es mit dem richtigen Werkzeug auf. Nimm doch mal die Brechstang. Ah, okay. Okay, okay. Okay, okay. Da draußen liegt auf alle Fälle ein Kompass, was man mit dem da, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ob man da mit irgendwas interagieren kann. Nö. So. Dann gehn wir wieder owi. Wer soll sich denn die ganze Scheiße eigentlich merken? Jetzt haben wir den einen Spiegel, wo diese drei Dinger da rundrum drin sind. Keinerlei Hinweis, was wir da müssen. Keine Ahnung. Da brauchen wir, weiß ich nicht, das Fenster kriegen wir nicht auf, da brauchen wir entweder einen Schlüssel. Ja, mir hätten mal die ganzen Scheißkerzen mitnehmen sollen, Alter. Mir hätten mal die ganzen Scheißkerzen mitnehmen sollen, hätten wir uns viel leichter da. So, wer kennt den lustigen Schrank noch? Ich kenn ihn noch sehr gut. Sehr gut kenn ich den Scheißschrank noch. How about fuck you Schrank? Zu mal. Da haben wir noch einen Spiegel. Noch ein Spiegel. Okay. Okay. Ah, Dolores, du Arschloch! Wir müssen mit Leck mit dem Arsch, ich fotografier dich einfach! Servus, Dolores! What took you so long, George? You know when tea time is, and yet you always find a way to be late. Were you in your study room again, scribbling nonsense and talking to your recorder? I'm beginning to think you love your work more than me. I know you tire of me. Oh, yes. I know you'd have me gone in a heartbeat if you could. It's just fine. I'm sorry. I'm just tired. Would you be a doll and fetch me some of my special tea? You know where it is. I'll wait here, George. Dolores, wenn du keine so Spacki-Anfälle hättst, dann tät ich dir vielleicht sogar dabei, vielleicht so nett, obwohl du mich grad zweimal abgestochen hast, dass ich dir einen Tee hinstell. In die Garage und hau dich gut. Ja, wir müssen mal in die Garage. Jetzt chill mal, chill mal. Wir haben Dolores grad gefunden. Die sitzt da grad und sauft Tee, oder? Wir haben einen Tee für die Alten. Wo ist der Tee? Wo ist der Tee? Ist eh Schwamm. Oh, Wasserkocher. Wo soll denn jetzt wieder einen Tee herkriegen? Gute Frau. Oh, was haben wir da? Oh. Audiokassette. Die müssen wir uns noch hören. Die müssen wir uns noch hören. Brudi, die müssen wir uns noch hören. So, jetzt wenn ich zu dir hingehe und mach den Radio aus und an. Ja, da herin geht wieder kein. Da herin geht wieder kein. Okay, da kann man nicht hindrücken. Dolores! Okay, ich muss ihr irgendwie einen Tee bringen. Das heißt, ich muss den oben in der Küche. Das kommt da Dings, okay. Das ist für das Kastel oben, wo drauf steht Tee und Sonne. Das ist mir schon aufgefallen, aber wo ist die Sonne? Was, wahrscheinlich einen zweiten Schlüssel mit einer Sonne drauf, keine Ahnung. Okay. Okay, Brudi. Na, da hinten gehen wir nicht rein, ne? Da, na. Seh ich überhaupt keinen Grund dafür. Was ich euch sag, jetzt gehen wir in die Garage rein. Ab in die Garage, Brudi. Gehen wir da rein? Da ist sie. Birger, 21:15 Uhr. Jetzt gehen wir noch in die Garage, Brudi. Birger, 21:51 Uhr. Find ein Loch im Boden, spring mal rein. Jetzt sind wir wieder in dem. Ach, okay, okay, okay. Ah, das. Bring me my child. Jetzt sind wir wieder. Ja, fick dich. Dem hast vorher schon probiert. Hast vorher schon probiert, du verstörte Alte. Jetzt gehen wir in die Garage, ey! Na, den haben wir gar nicht lange umeinander. Schnauze da drin. Oh Gott, da hinten ist die Alte. Weg, weg, weg. Weg, weg. Weg. Maul auf! So, servus, grüß Gott, mach zu! Somebody touch my spaghetti! Oh, leck, Alter, ist das lang hier. So, irgendjemand von euch hat jetzt gesagt, ich muss diese Kugel. Ja, jetzt halt mal dei Maul, du kleines gestörtes Scheißkind. Die Kugel da herunten in der Garage irgendwie zusammenhauen. Hat jemand irgendeine super tolle Idee, wie? Na? Alter. Im Schraubstock, das bezweifel ich. Okay. Alter, diese. Tatsach, schau hi. Tatsach, schau hi. Ja, mach's nur ein wenig langsamer. Was kommt jetzt da raus? Was soll das sein? Was ist das? Was ist das? Was hab ich nicht? Du hast eine Notiz gefunden, auf der seltsame Zeichen. Was? Tu mir das her. Okay, jetzt pass auf. Da han die drei Uhren, da han die drei Gesichter und dann han da drei Fenster und, hey Lorenz, vergelt's Gott für den Euro. Und dann han da, wo han die Leuchter? Lesen. Okay, okay. Okay, okay. Ja, das hat schon ein bissel geholfen, so ist es nicht. Jetzt pass auf. Okay, die Alte ist weg. Die Alte ist weg. Die Alte ist weg. Ich hab so hart Gänsehaut, ey. So. Die eigentliche Frage ist aber tatsächlich, wie's der Darth Talion grad richtig und korrekt feststellt, wieso hatte die eine Glaskugel mit einer Notiz in der Gebärmutter? Tja, wieso? Wieso? Ich hab immer noch nicht rausgefunden, wann die Alte kommt und wie ich die verscheuch, aber ich probier's einfach weiterhin mit dem Fotoapparat, weil egal. So. Jetzt tun wir die Notiz hier. Tun wir die Notiz hier. Es ist links in der Mitte. Es ist 12:06. Erste Uhr 12:06. Lass mich schauen. Das ist ja schon 12:06, schau hin. Was ist jetzt das da? Ah, vergrößern? Okay. Geht das so rum? Geht das so rum? So rum. 6 und 3. Okay, die müssen wir umstellen. Schau hier, die müssen wir umstellen. Ja, du seid weg jetzt. 6 und 3. Na, umstellen. Nur die Ruhe. Nur die Ruhe. Die Alte kann so viel schnaufen, wie sie mag. Geb ich keinen Fick. Geb ich keinen Fick, Alter. Geb ich keinen Fick, Alter. Ich hör die ganze Zeit die Tussi schnaufen. Ich hör die ganze Zeit die Tussi schnaufen. Mei, das Menü ist ein bissel schlecht gemacht. Mister Visage, beim besten Willen, aber das Menü ist eine Katastrophe. 6:03 und wieder 6:12. Okay. Okay, okay, okay. Mei, tu sie dann weg. Durch dein Maul. So, also es schnackelt nix oder so. Keine Ahnung. Okay, können Kerzen aufgestellt werden. So, dann haben wir die drei. Ah, diese Scheiße. So, dann haben wir die drei Fenster. Links off, rechts off, in der Mitt zu, dad ich jetzt tippen. Keine Ahnung. Dann machen wir alle auf, bis auf das in der Mitte. Wie gehen wir da jetzt? Achso, okay. Machen wir so. So, okay. Okay, okay. Sicherheitsfoto! Sicherheitsfoto! Damit der Loris gleich weiß, was da los ist. Jemand schreibt, dass ich auf der ersten Uhr hab ich verkackt. Auf der ersten Uhr hab ich verkackt, schreibt jemand. Hab ich das? Kurz unten, lang oben. Oh, da hast du recht. Sehr schön aufgepasst. Ja, wer war das? Dr. NC. Vergeht's gut, vergeht's gut. Vergeht's gut. Ich sag's dir, Alter, ich sag's dir. Und es hat Klick gemacht. So, da haben wir die drei Beutel. Haben wir die drei Beutel. Mei, dass ich jetzt mal den scheiß Zettel auf und zu machen muss, nervt auch ein wenig. Oh Gott. Steuerung, also ganz ehrlich, so geil das Spiel gemacht ist, aber die Steuerung ist eine Katastrophe. So. Ich schätze mal, das sind ja die zwei Gesichter. Links zeigt nach rechts, rechts zeigt nach links. Und das mittlere ist grad, so wie es mich anschaut. Okay, ja, mach weg. Hat Klick gemacht. Hat Klick gemacht. Ja, da kann man auch nimmer interagieren damit. Jetzt kommt's bloß noch drauf an. Auf diese scheiß Kronleuchter. So. Was kennt. Na, falsch Ding. Hau ab, ey! Mein Gott, Steuerung! Fuck off! Was muss man jetzt mit den Kronleuchter machen? Ich seh drei Kronleuchter, und der mittlere brennt. Wenn man ganz oben schaut, ist das eine kleine Flamme, das heißt, wir müssen mitten da Kerzen einstellen. Wo kriegen wir mir jetzt eine verfickte Kerzen her, Alter? Übrigens, an folgender Stelle, weil immer noch Leute fragen, warum spielst du das nicht mit der VR-Brille? Kommt das auch mit VR? Es geht nicht jedes Spiel mit der VR-Brille. Das Spiel muss drauf ausgelegt sein und dafür gemacht sein. Ansonsten geht's nicht. Irgendein Hurenmaul hat gelitten. Ich dir zu halt dei Fotzen. Dolores, es interessiert mich nicht! Oh, fuck off. Oh, na, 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 na. Okay, ich hab Kerzen gefunden, ich hab Kerzen gefunden. Brudi, ich hab Kerzen gefunden, nimm die Kerzen mit. Hab ich Kerzen dabei, jawohl. Ja, mag ich nix haben, mag ich nix wissen davon. Weg, Abflug hier. Schneller. Der Moonlight Gaming schreibt, ich sprech kein Bayerisch. Fuck. Scheiße, Alter, scheiße. Ah, halt dei Maul! Nicht du. Ich. Also sie. Na, Dolores. Ja, egal, du weißt schon, was ich mein. Na, du weißt nicht, was ich mein, weil du kannst ja kein Bayerisch. Ja. So. Chekhov. So, mittlerer. Jetzt ist natürlich die Tür da weg. Was? 10 ist schon? Echt? Ja. Hammer's gleich. Dolores, I guarantee. Wie oft muss ich da? Dolores, ich war. Ah, jetzt ist da ein Loch auf einmal in der Wand. Ah. Ja, Entschuldigung, Sie haben einen leichten Babyphon-Überschuss. Du brauchst beide Hände, um diese Aktion auszuführen. Ja, toll. Ist das Baby da unter die Babyfone begraben, sag ich das richtig? Ja, ich brauch beide Hände, mir legen den Vorschlaghammer weg! Hau mer die Maria-Figur, die braucht eh keiner! Hau zu! Geht net. Leg mal. Du brauchst beide Hände, um diese Aktion auszuführen. Ja, und wir. Kein wichtiger Gegenstand ausgewählt. Wichtigen Gegenstand verwenden. Ich weiß so wenig. Ich weiß net, was mir da müssen. Ich hab immer noch den scheiß Vorschlaghammer, Alter. Hau mer die Uhr. Die Tür ist fest verschlossen. Was für Tür? Das ist keine Tür, ist eine Uhr! Hat auch drei Buchstaben. Schalt mal woanders, du Trottel! Ich kann keine zwei Gegenstände lagern. Was ist denn für ein Scheißdreck? Hinweis, vermeide es, zu lange im Dunkeln zu stehen. Ja, erst einmal e Hand voll Tabletten ins Maul. Warum nicht? Alter. Oh, jetzt haben wir einen Vorschlaghammer. Nein, den nehmen wir sicher, jetzt, aber den brauchen wir ja noch. Jetzt hab ich rausgefunden, wie man den scheiß Vorschlaghammer weglegen tut. Nochmal? Ja, weil weglegen ins Inventar kann man nicht. Ist ja in Ordnung so. Man muss da beide Maustasten gleichzeitig sagen. Jetzt halt. Spring nicht aus, Kim, geh weg. Geh weg. Na, los mich. Was jetzt? Jetzt hab ich Babyfon! Und jetzt geht. Was? Okay. Okay, wir haben ein Babyfon jetzt. Mondbasis am Baby. Hallo, hier ist der Birger. Ich hol die ab. Und das Baby so. Super Kommunikation, Baby. Wir sollten ja so arbeiten. Speichern. Annehmen. Holy shit, es ist getan. Der heutige Tag ist um, danke. Danke, lieber Gott, der heutige Tag ist um und er war, ja, er war so schlimm, wie ich es vermutet hab. Freunde der Sonne. Freunde der Sonne. Holy shit. Es ist 22 Uhr, ihr wisst, was das heißt. Was wir mit dem Babyfon da müssen, ich mein, ich les ja jetzt schon, wir müssen es zum Anfangsraum bringen. Macht Sinn, wir müssen das Kind zu ihr bringen und sie hat offensichtlich eine Kommunikation mit diesem Babyfon ziemlich stark, also bringen wir das zu ihr. Super. Tja, Freunde, das war anstrengend. Ja, das war anstrengend. Der Hanso schreibt, Vorschlaghammer und Babyfon. Jeder normale Pap um 4 in der Früh jemals. Herr Reisinger, Pitbulls in Pyjamas. Werde ich mir gleich noch geben. Moment, das schreibe ich mir sogar auf. Pass auf. Zurück zum Hauptmenü. Annehmen. So, damit wir aber noch eine schöne Hintergrundmusik haben. So, was soll ich jetzt da dazu sagen? Ich hab nicht ins Blaue hinein spekuliert. Die Erwartungen wurden bis jetzt erfüllt. Sehr schwer. Ich hab leider noch nicht rausgefunden, wann diese Dolores genau kommt. Es fangt immer wieder, was sehr auffällig ist, seitdem Dolores da ist, ist sehr auffällig, dass immer wieder mal die Musik massiv laut wird und ein richtiges Geknagerze und Dings auf mich zukommt. Und dann hab ich so das Gefühl, okay, wenn ich jetzt nix tue, dann kommt's und sticht mich ab. Das hat's aber erst zweimal da, deswegen bin ich mir nicht so hundertprozentig sicher. Vielleicht finden wir das beim nächsten Mal weiter raus. Ich kann null einschätzen, wie weit wir sind. Ich das Gefühl habe, wir haben nicht weit, wie halt jetzt mal. Ja, es ist nach wie vor, es kann das Level auf alle Fälle halten in Kapitel 2 bis jetzt. Gut, dass ma gewart haben bis Halloween, sag ich dir ganz ehrlich, weil wenn ma die ganze Zeit Horrorspiele spielen, dann is irgendwann die Luft raus, da hab ich kein Bock mehr drauf, ihr aa net, un so is es viel lustiger. Ich merk richtig übel, wie mir permanent Gänsehaut lauft, un das war net so, wenn ma das zum Beispiel direkt nach Blair Witch gespielt hätten. Ja, das war net so gewesen. Weil's du irgendwann abstumpfst. Deswegen, am Mittwoch geht's weiter mit Visage um 20 Uhr. Der Zott, ich bin dicht un das am Montag, so muss das, oder? Ja, fragwürdig. Wenn's du Urlaub oder Ferien hast, dann is es wurscht. Aber wenn's du morgen eigentlich in die Arbeit musst, is es fragwürdig, wenn's du jetzt einen Rausch in der Fotzen hast. Um ganz ehrlich zu sein. Ja, ansonsten, wenn's euch gefallen hat, drückt auf Like. Wenn's es noch net da habt, abonniert die Glocke, ja, oder aktiviert die Glocke. Kriegt ihr eine Nachricht, wenn ich live geh. Das is jeden Montag und Mittwoch um 8. Ich stream zeitgleich auch auf Twitch, wen das interessiert. Und übrigens auch zeitgleich auf YouTube für die Twitcher, die da sind. Nach wie vor kriegt Visage von mir 10 von 10, weil's eins der besten Horrorspiele is, die ich kenn. Nirgendswo schneidst du die Atmosphäre mit einem Skalpell auseinander wie in diesem Spiel. Das is brutal. Es passiert die ganze Zeit fast nix und du bist permanent Gänsehaut und angespannt ohne Ende. Ja, was soll ich jetzt da noch sagen, außer Richie, zum Glück haben wir einen Vogel, der das Spiel für uns spielt. Ja, ich mein, irgendjemand muss sich fürs Team opfern. Und der Darth Talon abonniert die Glocken. Ja, ich hab mich, Entschuldigung, hab mich verschmatzt. Verzeihung. So. Der Matt Mari schreibt, das Spiel ist auf so vielen Ebenen verstörend. Ja, aber das haben diese Horrorspiele alle so ein bissel gemeinsam. Dass das dann irgendwie so wie Layers of Fear, find ich, war da ziemlich heftig. Saugut brutal. Ja, es ist schon verfickt gut gemacht. Kannst du sagen, was du willst. Kannst sagen, was du magst. Und lieber brauchen's für Kapitel 3 nochmal 8 Monate, ist mir egal. Aber es wird genauso gut wie die anderen, wie das Kapitel, das hat jetzt schon eigentlich ausgesorgt, das, wenn er so bleibt, gmadi wie's. Und, jo. Ja, was soll ich sonst sagen? Jetzt is 8 Minuten nach 10, dann haben wir 10 Minuten überzogen, haben wir aber auch 8 Minuten zu spät angefangen, weil leider Gottes der Stream am Anfang nicht gleich gegangen ist. Der Dr. Enzi schreibt, Birger zockt, spiel mal Outlast 1 und 2, hab ich alles schon durchgespielt. Auch im Stream übrigens, gibt's in meinem Kanal zu begutachten. Schaut es aber euch nicht an, weil das sind alte Streams, die sind einfach nur langweilig. Um ganz ehrlich zu sein. So. So, was sollst du jetzt da sagen dazu? Es war mir eine Ehre. Ich schau mir jetzt noch Pitbulls in Pyjamas an, was auch immer das ist. Und dann wünsche ich eine wunderschöne gute Nacht. Wir sehen uns am Mittwoch, 20 Uhr, wieder mit laut aufgedrehtem Sound und geschlossenem Licht, sagt man so? Ausgeschaltetem Licht, sagen wir's so. Und dann schauen wir, wie Visage weitergeht. Und wenn wir nicht fertig werden mit Kapitel 2, dann tun wir nächsten Montag nochmal Visage. So lang, bis wir's durch haben. So, geh in die Garage und hau die Kugel mit dem Hammer zusammen. Kommt ein wenig spät, die haben einen Schraubstock eingesteckt und jetzt is sie, da war eine Notiz drin. Warum auch immer ein Baby in der Riesengebärmutter eine Glaskugel drin hat, wo eine Notiz drin ist, für irgendwelche verstörenden Sachen, ja, ist ja wurscht. Ist ja, wie Matt Mari schon schreibt, ist auf vielen Ebenen verstörend. Aber bis jetzt ein verdammtes Meisterwerk. So, Freunde, es war mir eine Ehre. Der heilige Tag ist überstanden, das ist immer das Schwierigste, der erste Horrortag nach ziemlich langer Zeit, kein Horrorspiel mehr, ist immer das Schlimmste. Aber auch irgendwo der Beste. I fucking love it. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank für alle neue Mitgliedschaften, vielen Dank für alle alten Mitgliedschaften, vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank für alle Likes, für alle Comments, für alle, ihr wisst es eh, wie es ist, für alle Donations. Herr Gnierwasser, so spät am Fünfer, das ist, stop it. Stop, nein! Herr Jäger, geh in die Garage, nein, guck mal. Ja, gut, dann am Mittwoch gehen wir nochmal in die Garage und hauen wir Kugel mit dem Hammer zusammen. Und jetzt haut euch eine, bis zum nächsten Mal, bis Mittwoch um 8. Haut Schnicklas oder so, könnte was für die Nerven. Tabletten auf alle Fälle. Saubere Händ voll Ritalin. Habe die Ehre.